Die Supermarktkette Kaufland wird das Bier der Traditionsbrauerei Oettinger in Nordrhein-Westfalen aus dem Sortiment nehmen. Das hat eine Kaufland-Sprecherin gegenüber dem westfälischen Anzeiger bestätigt. Einige Filialen außerhalb Nordrhein-Westfalens sollen die günstige Biermarke jedoch weiterhin führen. In NRW soll die Lücke künftig von einer lokalen Biermarke geschlossen werden. Die Alternative im Preiseinstieg soll die Brauerei Paderborner werden. Wieso Oettinger aus den Regalen verschwindet, wurde von Kaufland nicht bekannt gegeben. Zu Lieferantenbeziehungen mache man keine Angaben, so die Sprecherin.